Der fliegende Holländer Wie Feuerregen füllt den Ozean der schwarze Gram. Die großen Wogen türmt der Südwind auf, der in die Segel stürmt, die schwarz und riesig flattern im Orkan. Ein Vogel fliegt voraus, sein langes Haar sträubt von den Winden um das Haupt ihm groß. Der Wasserdunkelheit, die meilenlos umarmt er riesig mit dem Schwingenpaar. Vorbei an China, wo das gelbe Meer die Drachen-Junken vor den Städten wiegt, wo Feuerwerk die Himmel überfliegt und Trommeln schlagen um die Tempel her. Der Regen jagt, der sperrlich niedertropft, auf seinen Mantel, der im Sturme bläht. Im Mast, der hinter seinem Rücken steht, hört er die Totenuhr, die ruhlos klopft. Die Larve einer toten Ewigkeit hat sein Gesicht mit Leere übereist. Dürr wie ein Wald, durch den ein Feuer reißt, wie trüber Staub umflackert es die Zeit. Die Jahre graben sich der Stirne ein, die wie ein alter Baum die Borg geträgt. Sein weißes Haar, das Wintersturmwind fegt, steht wie ein Feuer um der Schläfenstein. Die Schiffer an den Rudern sind verdorrt, als Mumien schlafen sie auf ihrer Bank, und ihre Hände sind wie Wurzeln lang hereingewachsen in den morschen Bord. Ihr Schifferzopf wandt sich wie ein Barrett um ihren Kopf herum, der schwankt im Wind. Und auf den Hälsen, die wie Röhren sind, hängt jedem noch ein großes Amulett. Er ruft sie an, sie hören nimmermehr. Der Herbst hat Moos in ihrem Ohr gepflanzt, das grünlich hängt und in dem Winde tanzt, um ihre welken Backen hin und her. Dich grüßt der Dichter, düstres Phantom, den durch die Nacht der Liebe Schatten führt, im unterirdisch ungeheuern Dom, wo schwarzer Sturm die Kirchenlampe schürt, die lautlos flackert, ein zerstörtes Herz von Qual durchlöchert, und die Trauer krankt im Tode noch an seinem schwarzen Erz, an langen Ketten zittert es und schwankt. Sein roter Schein flammt über Gräber hin. An dem Altare kniet ein Ministrant, zwei Dolche in der offenen Brust, darin noch schwelt und steigt trostloser Liebebrand. Durch schwarze Stollen flattert das Gespenst. Er folgt ihm blind, wo schwarze Schatten fliehen, den Mond an seiner Stirn der Trübe glänzt, und Stimmen hört er, die vorüberziehen im hohlen Grund, der von den Qualen schwillt mit dumpfem Laut. Ein ferner Wasserfall pocht an der Wand und bittre Trauer füllt wie ein Orkan der langen Treppenfall. Fern kommt ein Zug von Fackeln durch ein Tor, ein Sarg, der auf der Träger Schultern bebt und langsam durch den langen Korridor in trauriger Musik vorüberschwebt. Wer ruht darin, wer starb? Der matte Ton der Flöten wandert durch die Gänge fort. Ein dunkles Echo ruft er noch, wo schon die Stille hockt an dem versunkenen Hort. Das Grau der Mitternacht wird kaum bedeckt von einer gelben Kerze, und es saust der Wind die Gänge fort, der bellend schreckt den Staub der Grüfte auf, der unten haust. Maßlose Traurigkeit. In Nacht allein verirrt der Wanderer durch den hohen Flur, wo oben in der dunklen Wölbung Stein Gestirne fliehen in magischer Figur. Die Gänge fort, die Gänge fort. Hier ist ein Gänge fort. Untertitelung des ZDF, 2020